Was ist Zellals für eine Stadt, wo es so geht, ist nunmeh, wo man, was man haben will, glatt, vollauf kann bekomm'n, Wo im Kopf die Lied haben keinen Rüst, geht Sinn, g'scheit, verständ' ich, und wo Bordel holt, der Muscht, wissen wir, wenn ich. Es wird mit welchen Strasse, wo ich seh'n, glickl hell, nicht finster ist's da, in der Mitte drin steht ein prächtiges Münster. Peri sieht man rechts und links, Motte, Rewe, Felder, und durchschießt der Rheingorf links, blö, durch gräne Wälder. Schöne Jumfere hat's die schwere Menge, und bei dem Ochtigl geht's Herz diggedocken streng wie ein Bärbedigl. Darum Rasenot und Wittmänner her und Böhle, bis sie sie in Kirsch aus Breit ketschen weg vom Spüle. Aus dem F.F. sind hier die Fisch, das Wilbert, die Würste, die Bastede, das Fleisch, das Gebäck und das Gefleil ist auch zu uns trompeten. Und gemäß hat's auf mein Ehr, nehnet so des Wetti, Grütköpfe, Viertelszentner schwer, und zwölf Pfändische Rädi. Und was sind nicht Wien so geht, sind des Kopf in Vierach, Escheresler, Dürcher Blöd, Bäbler, Rische Wierach, Strohwien, Gläwner, Fingewien, Dön wie Gold im Päschach, Kederlen und Rangwien sind dergste Wadenbrecher. Darum, wenn's hier nicht gefällt so, der los sind die Pfeffer, Und pasch ab ins Land, wo mehr an wächst der Pfeffer. Hewe wucht mir mit Gewalt nie so niedschi noch, Und da losst mir einer halt nur am anderen fahren. Will's hi, so isch alle will, Welle mer es freie, Und an Dorme liet auch viel dure Nolzfurt leie, Viele jomere jetz vor Leid, Wo mehr Lust dielere, Und sich mehr an durchgeregst Freit Andre freizimmer. Auf der Wiesen grünen Planen, Frisch umschwebt von Blütenduft, Und beschattet von Platanen Atmend laue Frühlingsluft, Sitzen wir beim frohen Male, Geben uns der Freude preis, Denn es kreisen die Pokale Rasch umher nach alter Weiß. So, nach unserer Väter Sitte, Schwelgen wir im Freien hier, Ziehn das Glück in unsere Mitte, Wer ist seliger als wir? Wenn von Schönen angelächelt Feurig in uns kreist das Blut, Kühlt vom Schmeichel West umfächelt Wieder sich der Wangenglut. Ach, so reizend, so begeisternd Winkt die schönste Blume nicht, Als wenn unser Herz bemeisternd Lieb aus süßen Blicken spricht. Was sind alle Harfentöne Gegen eines Wortes laut, Das die vielgeliebte Schöne Heimlich flüsternd uns vertraut? Seit die rosigen Gestalten Scherzend erst und schmachtend dann, Hultgöttinnen gleich hier walten, Ist's um unser Herz getan. Fortgezogen, hingerissen, unserer Selbst nicht mehr bewusst, Tragen wir, ohne es zu wissen, Höll und Himmel in der Brust. In der Myrten dunkle Zweige webt drum heitre Rosen ein, Vor dem nahenden Glück entweiche zweifelhafter Hoffnung Pein. Wie die Herzen sich begegnen, Steh bei jedem treuen Paar, Seiner Liebe bunt zu segnen, Priestergleich und Traualtar. Im